Nach der Ausfahrt aus dem Geiranger Fjord ist unser nächstes Ziel nicht mehr allzu weit. Am Westrand der Fjordlandschaft liegt inmitten einer traumhaften Inselszenerie das Städtchen Ålesund. Nach der Ankunft genießen wir zunächst den Ausblick auf die Stadt und beobachten ein kleines Postschiff der Hurtigruten, bevor uns ein wahrer Gigant der Meere passiert. Wohler fühlen wir uns zweifellos auf unserem vergleichsweise winzigen Schiff, das wir anschließend für die sicherlich populärste Tour an diesem Ort verlassen, welche uns hinauf auf den Stadtberg Axla führt. Von hier aus eröffnet sich eine berühmte Aussicht auf Stadt und Umgebung. Schon von Bord unseres Schiffes aus ist unser Ziel im Hintergrund zu erkennen, und ein wenig später zeigt sich bei einem näheren Blick, dass die Kletterei hinauf keineswegs ein Zuckerschlecken ist. Zunächst aber geht es nur mäßig steil aufwärts durch die Stadt, die nach einem verheerenden Brand im Jahre 1904 nahezu komplett zerstört wurde. Der Wiederaufbau erfolgte danach im attraktiven Jugendstil. Ein kleiner Park bietet nochmals Gelegenheit zum Luftholen vor dem Steilanstieg. Dann folgt nicht etwa der Weg 418, sondern der Aufstieg über 418 Stufen, die wir nun mit dem nötigen Respekt in Angriff nehmen. Mehrere Aussichtsplattformen auf unterschiedlichen Höhen sorgen für einen hohen Erlebniswert. Natürlich möchten wir die unter uns liegende Stadt noch etwas näher kennenlernen, weshalb wir nach dem Abstieg vom Aussichtsberg noch einen lohnenden Rundgang um das malerische Hafenviertel unternehmen. Atmosphärisch hat die Stadt einiges zu bieten. Ein wundervoller Spaziergang endet mit der Rückkehr zum Schiff, wo am späteren Abend natürlich keinesfalls die Ausfahrt aus dem Hafen verpasst werden darf. Nach der Ausfahrt erreichen wir wieder den offenen Atlantik, wo wir nun einen riesigen Sprung in Richtung Norden unternehmen und den gesamten nächsten Tag an Bord bleiben, um nach der Rückkehr in die Welt der Fjorde den nördlichen Polarkreis zu überqueren und uns dem zweitgrößten Gletscher Norwegens, Svartisen, anzunähern.
Der Tag auf See steht ganz unter dem Zeichen der geruhsamen Landschaftsbeobachtung. Am späten Vormittag überqueren wir den Polarkreis, was unter anderem durch persönlich ausgestellte Urkunden angemessen gewürdigt wird. Immer näher rücken wir nun heran an den mächtigen Svartisen-Gletscher, dessen Randausläufer die riesige Oberflächenausdehnung nur erahnen lassen. Mit einem abschließenden Blick zurück auf das Fjordende und den eindrucksvollen Gletscher machen wir uns nun wieder auf den Weg zum offenen Atlantik und setzen unsere Fahrt in den hohen Norden Europas fort. Nächstes Ziel sind die traumhaften Inseln der Lofoten und wir freuen uns schon vor der Ankunft in Leknes am folgenden Tag auf einen unserer absoluten Reisehöhepunkte.